Okay, Gruppe B startet in die WM. Und zwar mit Spanien und den Niederlanden. Und die Spanier sind noch Weltmeister, gell? Das heißt Titelverteidiger. Und bisher haben's bloß zwei Mannschaften geschafft, den Titel zu verteidigen. Das war Italien und Brasilien. Pedro. Xavi. Juan Fran. Und die Holländer haben leider noch nie einen Titel gewonnen, gell? Die waren schon öfters im Finale, aber nie gewonnen. Lens. Blind. Ein Spieler von Ajax Amsterdam. Und Van Persie, schön. Das war die erste Torchance, Alter. Hätt ich nicht gemeint. Per Seitenfallzieher. Van der Vaart. Pedro. Rennt zu. Warum läuft er nicht zu, ha? Wer ist das? Jesus. Der Navas. Spielt irgendwo in England, mein ich. Janmaat. Und Pedro, mein ich, spielt bei Barcelona. Kumpel, Einwurf, gell? Bleib mal da. Spinnt der? De Jong. Das war Van der Vaart. Janmaat. Immer noch Janmaat. Und Van Persie. Oh, der war gute Chance. Lauf zu. Xavi. Navas. Braucht Unterstützung. Hat noch alle. Und Negredo, jawohl, das ist das Tor. Schön ausgespielt. Und Negredo staubt ab. Das war Navas und dann kommt Juan Fran. Dauert ein bisschen, aber erwischt ihn. Und dann kann er schön flanken, schön. Perfekt. Auf den großen Negredo. Und das heißt jetzt, die Spanier führen mit 1:0. Der Weltmeister. Also ich glaub schon, dass sie das Zeug haben zur Titelverteidigung. Wenn sie in guter Form sind. War ein Abseits. Van der Vaart. Pedro hat en. Ein Heiliger, ha? Der heilige Pedro. Arjen Robben. Und Lens. Das war Lens. Van Persie. Iniesta. Negredo. Und immer noch Iniesta. Der kommt perfekt, schön. Negredo, 2:0. Was für ein Pass. Das, glaub ich, war ein brutaler Doppelschlag von den Spaniern. Perfekt, immer. Und zum zweiten Mal keine Chance für den Torwart. Die Zeichen sind auf Sieg gesetzt. Lens. Immer noch Lens, Blind. War nix. Sergio. Jordi Alba. Negredo. Muss zugeben, diesen Negredo kenn ich gar nicht so. Den Namen schon mal gehört, aber weiß gar nicht, wo der spielt. Abseits, gell? Und zwar deutlich. Xavi. Sergio, Iniesta. Und wieder Negredo. Hingefallen. Es ist fatal, gell, solche Fehler zu machen gegen die Spanier. Van der Vaart. Negredo. Hält doch einer, ha? Iniesta. Strootman. Arjen Robben. Die Holländer sind festgenagelt, ha? Kommen nimmer außer. Van Persie. War nix. Blind. Indi und zurück am Torwart. Und es geht langsam in die Halbzeit. Wir führen verdient mit 2:0. Durch Negredo, da ist er wieder. Pfosten, Alter. War der Heilige. Und Xavi. Seh schon. Die Holländer werden bombardiert. Navas. Ja gut, Halbzeit. Und für Holland schaut's schlecht aus. Wie schaut's denn aus? Ich glaub, dass ich nicht wechseln muss. Tät ich sagen. Alle fit. Wir spielen nämlich beide Seiten in Bestform. Hab ich's eingestellt. Blind. Van der Vaart. Gestolpert. Kann nix dafür. Lens. Blind. Der weiß nicht, wohin soll. Iniesta. De Jong. Jawohl, Sergio. Indi. Es geht genau da weiter, wie es aufgehört hat, gell? Die Spanier jagen die Holländer. Iniesta, scheiße. Geblockt worden. Van Persie. Gegen fünf Mann. War schon. Lens. Robben. Was treibt er? Es war ein Abschluss. Casillas muss eingreifen. Ecke Van der Vaart. Vielleicht eine Chance, gell? Das ist eine Chance, schön. Auf der Linie. Und Negredo, Alter. Der ist so gut, ha? Negredo zum Hattrick. Und Negredo. Vollstreckung. Was für ein Killer. Ich tät mal sagen, die Holländer sind bedient. Und zwar richtig. Wer war denn das? War das Nigel de Jong, ha? Der hat da ziemlich schlecht ausgeschaut. Der Negredo ist für seine Größe ganz schön schnell, muss ich sagen. Ja gut, ihr seht es, 3:0 Spanien. Der Weltmeister in Bestform. Blind. Robben. Kämpfer, okay. Weg is er. Ein Foulspiel. Pedro. Indy. Janmaat. Widder Blind. Un Xavi. Die Spanier haben die Gnur. Iniesta. Pedro. Zum Glück geblockt worden. Und es gibt einen Wechsel. Es kommt Wesley Sneijder für Lens. Das klingt, als wollten die Holländer nochmal was machen. Treibt den her. Iniesta. Janmaat. Gibt Einwurf für Holland. Moment, Robben, Einwurf. Piqué. Alba. Pedro. Ja, pass mal auf, ich mag aa. Ich hab so viel im Angebot, schön. Wer da draußen sitzt. Jetzt bring ich mal, pass auf. Wie wär's denn mit Silva, ha? Auf der rechten Seite. Tu ich Navas außer. Und auf der linken Seite bring ich vielleicht Fabregas. Geht schon. Ich mein, die sind ja nicht schlechter, gell? Van der Vaart. Janmaat. Und der war nicht, wo der hintrippelt. Sergio. Xavi. War nix. Aber gut, für uns eilt es nimmer. Wir führen 3:0. Janmaat. Robben startet. Erwischt aber nix. Indy. Vlaar. Und wieder über rechts, ha? Hau die hier. Kein Weg durch die Abwehr. Blind. Iniesta. Blind. Komm schon, Xavi. Hat die hinghaut. De Jong auf Sneijder. Und es wird nochmal gewechselt. Es kommt Schaars für Van der Vaart. Wird allerdings nimmer viel bringen. Fabregas. Negredo. Juanfran. Und Fabregas. War die Torchance. Hat die lange Fackel, gell? Gleich draufgehaut. Ecke. O'Connor. Und Robben nochmal. Es gibt 3 Minuten drauf. Piqué. Alba. Fabregas. Und nochmal Negredo. Der wollt nur nochlegen. Okay, das Debakel ist perfekt. Spanien gewinnt 3:0 gegen Holland.